Was geht ab? Herzlich willkommen zu einem neuen Vlog hier auf dem Zweitkanal. Mal so ein Handy-Vlog. Ich wollte schon immer so einen Handy-Vlog machen. Heute ist ein sehr spezieller Tag. Ich werde heute zwei Songs aufnehmen. Die Songs sind geschrieben. Ich muss ins Stu gehen. Ich gehe jetzt in die Stu and wanna record the songs, you know what I'm saying? Ich bin sehr nervös, weil ich finde, Songs aufnehmen ist immer so was Schwieriges, weil ich kann das nicht. Ich habe dann immer so full pressure und dann habe ich immer das Gefühl, jo, meine Stimme klingt scheiße. Auf jeden Fall gehen wir jetzt von Basel Man sollte sich quasi aus den sozialen Netzwerken zurückziehen. Nach Winterthur. Dort ist Ciao. Abfahrt. Ja, oh. Okay, wir sind hier im Stu mit diesem Hut. Mit diesem Hut, weil dann kommt's gut. Der Tier-Type Beat. Was? Tier-Type Beat. Bear-Type Beat. By the way, das ist John. Er ist einer der größten Rapper in der Schweiz, auch bekannt unter Prince Norin. Der einzig wahre Prinz. Hier ist mal ein Song. Das war der Song. Also, wir kommen hier zu der Tür. Wunderschöne Tür. Braucht man im Studio. Hall. Hier, Hände waschen, trinken, sitzen. Wurde hier schon mal gesmashed? Hier wurde schon von mehreren Leuten gesmashed. Hier haben wir ein Piano. Spiel mal was vor. Krank! Mikrofon, kann man singen. Kurze Operneinlage von Adi. Adi Abi hat das Abi, doch ist trotzdem sehr dumm. Hier ist der Big Fucking Producing Space. Das ist aber kein Producerstuhl. Nee, das ist ein Ikea-Stuhl. Hey Digga, nice Studio. Ja, geil, oder? Oh, Ey, ich wusste gar nicht, dass du so chill bist. Cash, mach ein TikTok, scheiß mal auf Designer, Bruder, trage nur noch. Komm von TikTok zu Hip-Hop, das wie Wischmob zu Tramshop von Big Flop. Also meine Allergejauchsten, wir haben jetzt das Gröbste mal aufgenommen. So sieht das Ganze aus, das ist ein absolutes Chaos, ich komme da nicht raus. Aber wichtig ist immer, dass ihr die Schokobons, die guten alten Schokobons habt. Dass die gute Mütze montiert ist. Ja, und dann kommt das gut. Ich würde actually sagen, das ist extrem viel Ohrenkrebs wert. Definitiv. Ihr müsst verstehen, wenn man einen Song macht so, dann macht man meistens, glaube ich, so eine Skizze, oder? Macht man das oft? Oder man nimmt halt auf und entweder braucht man halt das, was man direkt aufnimmt, oder man nimmt es dann halt nochmal so richtig auf. Beim richtig Aufnehmen ist immer schwierig, an den Vibe ranzukommen von diesem ersten Mal Aufnehmen. Ja. Gut. Genau. Jetzt wissen das die Leute. In Basel City, wo ich herkomm. Adi Abi hat das Abi, doch ist trotzdem sehr dumm. Laufen durch die City, Zürich, Basel, Genf, shame on you, wenn du uns nicht kennst. Ich glaube, man bekommt das im Vlog jetzt hier gar nicht so mit, weil wir nicht so viel gefilmt haben, weil wir auch nicht so viel Zeit hatten. Aber wir waren jetzt, glaube ich, 10 Stunden hier drin für so einen Scheiß-Song, haben kein Tageslicht gesehen. Und am Schluss 10 Spotify-Streams, von denen hat sich gelohnt. Wie war das jetzt für dich, auf Hochdeutsch zu rappen? Weil er spricht normalerweise Schweizerdeutsch, ich auch, aber. Also, ich habe ja auch schon ein paar hochdeutsche Songs gemacht. Kommt vielleicht auch mal. Deswegen war cringe, aber mit cringe sein kenne ich mich auch. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Morgen kommt der Song raus. Spotify, Deezer, Apple Music, überall, wo es das gibt. Guckt vorbei. Vielen Dank an Can. Seine Socials sind in der Beschreibung. Bester Producer von Winterthur, Digga. Ja, guckt vorbei. Wir sehen uns morgen beim Song, obwohl wir uns nicht beim Song sehen. Ich bin tot. Guck morgen vorbei. Tschüss. Brauche bisschen Cash, mach ein TikTok. Scheiß mal auf Designer, Bruder, trage nur noch Flipflops.